zusammen. Wir waren jetzt ein Jahr mit unserem selbst ausgebauten Campervan in Europa unterwegs. Wir haben letzte Woche schon ein Video gemacht über 10 Dinge, die uns besonders gut an unserem Van gefallen. Deshalb haben wir uns überlegt, dass wir diese Woche noch ein Video machen über 10 Dinge, die uns so gar nicht an unserem Van gefallen. Aber wir mögen unseren Van. Ist jetzt nicht so, dass wir ihn hassen, absolut nicht. Aber klar, wenn man ein Jahr lang unterwegs ist, dann fallen schon so ein bisschen ein paar Punkte auf, wo man denkt, das hätte man vielleicht doch ein bisschen anders machen können. Selbst Kleinigkeiten werden dann riesengroß. Ja, das stimmt, ja. Und da würde ich mal sagen, starten wir mit dem ersten Punkt und das ist die Toilette. Oh ja, guter Punkt. Ja. Wir hatten von Anfang an keine Toilette dabei. Ja, die ersten 6 Wochen unserer Reise sind wir wirklich überall aufs Klo gegangen, aber nicht in unserem Van. Ja, komisch gewesen, ohne Toilette. Ja, wir hatten einen Klappspaten dabei und sind halt mal in den Wald gegangen oder so. Es wurde dann halt nur schwierig. Wir sind in Portugal angekommen, da waren die Stellplätze voll und da war es halt schon eine Herausforderung. Ja, nach 6 Wochen hat uns das dann gereicht und wir haben gesagt, wir bauen uns jetzt einfach eine Toilette. Und dann sind wir zum Baumarkt gefahren und auf dem Baumarktparkplatz an einem Nachmittag haben wir uns dann eine Toilette gebaut. Ja, und die zeige ich euch jetzt mal kurz. Also man kommt an die Toilette dran, wenn man halt hier einfach mal die Tür aufmacht und die ist ganz leicht. Sie ist aus Kunststoff und es war mal ein Trennmülleimer. Und hier drauf ist einfach ein Toilettensitz drauf montiert. Das war's auch schon. Es ist eine Trenntoilette. Ich mache es jetzt mal nicht auf. Besser ist, ja. Und ja, sie hat jetzt ein ganzes Jahr lang hat sie uns gute Dienste geleistet, würde ich mal sagen. Also ohne ist schon schwierig. Also wenn ihr auch gerade einen Campervan ausbaut oder auch so eine längere Reise damit vorhabt, denkt dran, eine Toilette ist verdammt wichtig und ihr werdet es bereuen, wenn ihr keine dabei habt. Wir haben es bereut, deswegen macht das auf jeden Fall. So, dann kommen wir jetzt auch zum zweiten Punkt und das sind Haken. Wir haben nicht genug Haken dabei gehabt. Ja, Haken sind erstaunlicherweise sehr wichtig, also am besten überall und überall zahlreich. Ja, genau. Also selbst wenn es mal regnet und man die Regenjacke aufhängen muss oder wenn man im Meer war und das Handtuch ein bisschen trocknen lassen muss. Ja. Es unterschätzen, denke ich, auch viele, Ja. aber man muss verdammt viel auch im Van trocknen lassen. Ja, genau. Und dafür sind Haken Gold wert. Ich zeige euch mal, wo wir überall noch welche nachgerüstet haben. Da. Ja. Auch hier, da hinten. Also eigentlich überall, wo es möglich war, haben wir noch Haken dran gesetzt. Und ich weiß halt noch, wo wir halt einfach mal zum Ikea gefahren sind und gesagt haben, so hey, wir brauchen Haken und haben einfach ganz viele gekauft und überall dran geklatscht. Genau. So, dann kommen wir zum dritten Punkt und das ist die Abwasserentlüftung. Oh ja. Also wir haben in unserem Abwassertank keine extra Entlüftung drin und ich zeige euch jetzt mal das Problem, das wir damit haben. Wenn man ein bisschen Wasser verbraucht, fließt es erstmal nicht mehr so gut ab, weil die Luft nicht schnell genug raus kann. Das staut sich so ein bisschen mit drin und ab und zu kommt dann immer mal so ein Luftschwall hoch und spritzt ein bisschen rum und das ist ziemlich eklig, gerade wenn man sich vorstellt, dass man da jetzt noch sein Zahnputzwasser reinspuckt oder so. Ja, oder sich das Gesicht gerade so wäscht, dann kommt einem alles entgegen. Das ist nicht so toll. Ganz abwassert. Ja, voll eklig. Ja. Aber wir haben uns jetzt auch schon eine Lösung dafür überlegt und ja, genau, müssen wir jetzt nur noch machen. Ist nicht schwer, man muss einfach nur tun. Genau, eine Entlüftung nach oben legen, dass das Wasser nicht rausfließen kann. Genau. Das werden wir die Tage mal angehen, weil das sollten wir wirklich ändern. So, kommen wir zum nächsten Punkt. Und das ist, genau, wir haben in dem Van an manchen Stellen rostenden Stahl verbaut. Wir haben zwar fast überall Edelstahl verbaut, aber ich zeige euch jetzt mal eine Stelle. Hier haben wir 2 rostende Schrauben, also verzinkte Schrauben. Hier oben gibt es einen Holm, da haben wir Nietmuttern reingezogen und in diese Nietmuttern sind diese Schrauben geschraubt. Sprich, die gehen durch die Isolierung, also es sind hervorragende Kältebrücken und gerade im Winter sammelt sich da ziemlich viel Kondenswasser drin. Also ziemlich viel ist relativ genau, ein Tropfen hängt da dran. Genau. Und, aber es reicht ja aus dann. Ne? Ja, der und Tropfen. nach einem Jahr hat der Schraubenkopf oberflächlich angefangen zu rosten. Ja. Und ja, die Schrauben, die betroffen sind, sind glaube ich 3 Stück. Die werden wir halt mal austauschen und dafür Edelstahlschrauben reinsetzen. Genau. Die zweite Stelle zeige ich euch jetzt hier. Dieses Klavierband hier draußen ist auch verzinkt aus rostendem Stahl.
Und wenn man hier oben spült, dann spritzt ab und zu Wasser hier runter, sammelt sich hier. Und es hat auch ein bisschen angefangen zu rosten. Deshalb haben wir auch schon eine Edelstahl-Klavierleiste gekauft. Die werden wir die Tage mal austauschen. Genau. So, und dann kommen wir zum nächsten Thema, und zwar das Wasser zum Duschen. Wir haben einen fest verbauten Tank mit 48 Litern. Da filtern wir das Wasser, wenn wir es reinfüllen. Und das reicht für uns für 3 Tage. Wir trinken das Wasser auch, wir waschen damit, wir spülen. Ja. Genau. Allerdings, wenn wir unterwegs duschen und daraus das Wasser entnehmen, dann ist es ruckzuck leer. Das machen wir eigentlich dann gar nicht. Ja, deshalb wäre es eigentlich ziemlich praktisch, wenn man hinten nochmal einen kleinen Duschwassertank oder ein paar Kanister unterbringt, oder? Ja, das haben wir am Ende auch so gemacht. Wir haben so Flaschen mitgehabt. Ja, so Flaschen sind halt nie zu 100% dicht, deswegen würden wir es euch empfehlen, nehmt Kanister mit, kauft euch das wirklich was Anständiges, sonst genau. Im Campingbedarf gibt's da ja was. Richtig. Und das würden wir dann auch machen. Wir kaufen uns wahrscheinlich nochmal 2 Kanister und würden dann die dann mitnehmen und würden das Wasser dann zum Duschen nehmen. Ja, wie viel? Was denkst du? Ich denke, 20 Liter wären für uns ausreichend. Ja, genau, das machen wir noch. So, kommen wir zum 6. Punkt. Muss ich kurz spicken. Das ist der LPG-Adapter. Wir haben zwar hier so ein Euro-Adapter-Set dabei, aber ehrlich gesagt haben wir das noch nicht einmal gebraucht. Ein LPG-Adapter wäre deutlich sinnvoller. Gas ist immer ein interessantes Thema oder immer ein sehr schwieriges Thema auf Reisen, vor allem in Europa, weil jedes Land andere Gasflaschen anbietet, andere Anschlüsse hat. Das ist ziemlich nervig. Es war so ein Krampf, gell, da überhaupt unsere Flasche im Ausland aufzufüllen. Das war echt ätzend. Unsere Flasche kann man zwar auffüllen lassen, ist wieder befüllbar, aber man darf sie offiziell nicht an LPG-Stationen, also sprich Autogas, Tankstellen befüllen lassen, hier in Deutschland zumindest. Das ist auch in den meisten Ländern verboten, aber in einigen Ländern kriegt man die Gasflaschen gar nicht anders befüllt. Genau. Also wann haben wir das letzte Mal unsere befüllen lassen? Ich weiß gar nicht mehr. An der LPG-Tankstelle in Rumänien. Da haben wir es an der LPG-Tankstelle befüllen lassen. Die hatten dort einen Adapter vorrätig. Wenn man das macht, dann sollte man sich auch ein bisschen mit der Materie auseinandersetzen. Man sollte die Flasche wiegen, dass sie nicht überfüllt wird. Weil wenn die Flasche überfüllt wird, dann kann es auch wirklich gefährlich werden. Also da muss man sich ein bisschen mit auseinandersetzen, denke ich. Genau, aber das nächste Mal kommt bei uns auf jeden Fall der LPG-Adapter mit. Genau. So, kommen wir zum nächsten Punkt, und das ist das Seitenfenster. Wie ihr seht, haben wir da hinten ein Seitenfenster. Und ich will mal sagen, nachträglich hätten wir dann doch lieber noch eine Dachhaube installiert und nicht das Seitenfenster. Und warum, Timo? Ja, wir stehen am liebsten ein bisschen inkognito, also dass niemand sieht, dass wir ein Camper sind. Ja. Und dieses Seitenfenster, das verrät uns schon ziemlich. Ja, wir parken halt auch immer so, wenn wir in der Stadt parken und in der Stadt irgendwo übernachten, parken wir immer so, dass man das Seitenfenster nicht sieht, und es wäre natürlich leichter, wenn man keins hätte. Und dann hätte man einfach so eine Dachhaube nochmal installiert und hätte einen richtig guten Durchzug. Wir sind froh, dass wir noch eine weitere Öffnung haben hier, denn ich würde schon sagen, das zieht gut durch und es lüftet auch gut, aber es verrät uns leider. Ja. Genau. Kommen wir zum 8. Punkt, und das ist das Moskitonetz. Jetzt haben wir es eigentlich noch da. Ja, ich glaube schon. Guck mal. Also hier ist es nicht mehr, wie ihr seht. Timo hat das alles abgebaut. Ja, hier. Und das ist es. Es ist, wie ihr seht, es ist irgendwie geflickt, weil wir hatten keine Nähmaschine dabei. Wir haben es unterwegs gemacht in Griechenland, und wir haben einfach irgendwas gekauft, zusammengeklebt und hier installiert. Es hat für uns super funktioniert. Für die Zeit war es perfekt, aber es ist nach und nach kaputt gegangen. Deswegen, es ist cool, dass man es hat, vor allem im Sommer oder wenn man irgendwo in Skandinavien, da wollten wir ja hinfahren, gell? Das wäre perfekt gewesen, wenn man das mitgehabt hätte. Aber macht's anständig. Also wirklich nähen oder so oder was Professionelles holen. Es ist schon geil, wenn man hier auch lüften kann, die Tür aufmachen kann mit einem Moskitonetz, ist schon cool. Es gibt auch schon vorgefertigte Systeme, die sind zwar ziemlich teuer. Ja.
Aber ich denke, man kann da auch gut selbst was machen. Genau. So, kommen wir zum nächsten Punkt. Und zwar ist das die Schalterposition. Die Schalterposition, oh, da nehme ich euch mal mit. Und zwar geht es um diese Schalter hier, das sind Hauptschalter. Damit kann man die ganze Batterie ausschalten. Das ist zum Beispiel für den Ladebooster, für die Solaranlage, und die beiden hier sind für Verbraucher. Wenn man mal länger nicht am Van ist oder sowas, kann man es da ausstellen. Und wenn wir das nochmal bauen würden, dann würden wir wahrscheinlich die Schalter von innen zugänglich machen. Hier kommt man nämlich nur von außen so wirklich dran. So, und dann kommen wir zum nächsten Punkt und ich habe jetzt Organizer draufstehen. Wir haben ganz viele Schränke und die haben wir eigentlich vollgepackt mit Klamotten. Aber manche Schränke sind wirklich so hoch, dass es dann halt auch nicht optimal gelöst ist von uns. Und ich mache jetzt einfach mal hier mal auf, damit ihr seht, was ich meine. Das ist jetzt unsere Elektronikschublade und die ist auch wirklich nur bis zur Hälfte gefüllt. Optimaler wäre es, wenn man halt hier irgendwie so Kisten oder sowas hinmacht, damit man halt wirklich bis nach oben hin den Platz optimal nutzen kann. Haben wir nicht gemacht. Ich würde mal sagen, wir haben es jetzt auch in dem Fall jetzt nicht wirklich gebraucht, aber Platz im Van ist kostbar. Man hat nicht so viel davon, deshalb ist es halt auch echt super, wenn man Organizer kauft und das alles wirklich halt so plant, dass man wirklich den kompletten Platz ausnutzen kann. So, das waren unsere 10 Punkte, was uns jetzt nicht so gut gefallen hat in unserem Ausbau. Schreibt uns gerne mal in den Kommentarbereich, was euch nicht so gut an eurem Ausbau gefällt. Oder wenn ihr ein bisschen was von unseren Tipps gebrauchen konntet, schreibt das auch sehr gerne in den Kommentarbereich. Über ein Abo würden wir uns auch sehr freuen. Sehr sogar, oder einen Daumen nach oben. Und ja, ansonsten sehen wir uns nächste Woche. Wir wissen noch nicht so ganz genau, was das Thema ist von nächster Woche, aber lasst euch überraschen und hoffentlich bis nächste Woche. Ciao. Ciao. Lass mich erst mitnehmen.